Zell ist jetzt der Riccardo di Napoli, der Riccardo di Napoli, Riccardo La Vita. Zell ist der Riccardo La Vita, würde ich sagen, den kenne ich auch. Zell kann auch immer nur blären, blären und blären, gell? Aber wie es halt so das Leben so ist, gell, kann man auch sagen. Zell ist halt Zellarici, gell? Zell ist halt Zellarici, gell, kann man auch sagen.